Japp! Fuck! Jetzt hört doch mal auf! Ihr Arschgeburten, ihr Verschissenen! Darf das wahr sein? Habt ihr das grad gesehen? Ihr Scheißwichser, ihr verdammt nicht! Warum muss ich da gleich runterfüllen mit Link? Arschlöcher! Ja, sag einmal! Fick dich! Scheiß-Huren-Goomba! Ich bin dritte Level in dieser... Puuuuh! Ihr macht mich wahnsinnig, ihr verfickten Viecher! Nein, nein, nein! Puuuuh! Naaaaaah! Naaaaaah! Fickt euch mal! Was soll'n das, Hema? Ihr Arsch-Fixer! Alter! Du Schnitzel! Ha, jetzt bin ich auch groß! Und? Alter! Was soll diese Scheiße hier? Äh... Was war das denn? Boah, ihr seid so dumm! Ihr seid alle zu dumm zum Scheißen, verdammt! Au! Hey! Mann, fick dich! Arschloch! Sicher nicht! Das machst du nicht mit mir! Du Panz-Horn! Ah! Ich sag dir, das machst du nicht mit mir! Du Missgeburt! Fick dich! Ja, fick dich! Ja, gib nicht so an! Du kriegst ja sowas von auf die Fresse, ey! Nein! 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 Focks! Ey! Du bist so ein Arschlochier! Hör doch mal auf mit dem! Hör auf mich zu ärgern! Ja, genau! Du Müllerfuckl! Oh ne! Das ist unfassbar! Was soll diese Scheiße hier immer? Ja, Arschdrodel! Fick dich mit deinem Scheiß-Laser hier! Und sie fällt gleich mal runter, weil sie eine dumme Bitch ist! Was soll das immer? Aber warum fall' ich immer gleich runter? Man, der pisst dich! Nein, nicht ich, mich, du Hurensohn! Na klar. Mann, ihr fickt euch doch mal ins Knie! Außer diese verschissenen Mielen schon wieder! Mann, wissen Sie, sind die schon wieder hier! Fickt euch doch mal ins Knie! Das ist doch wirklich megamäßig Scheiße, oder was? Wieso sind die mal hier? Was soll das? Nein! Nein! Du Bitch! Nein, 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 nein! Arschloch! Fick dich! Nein! Oh, ihr... Ihr Arschraten, ihr Verfickten!